In tiefer Trauer nehmen wir Abschied von einem herausragenden Musiker, der die Musikwelt für immer geprägt hat, Randy Meissner. Als Mitbegründer der legendären Bands Eagles und Poco, hat er unvergessliche Melodien geschaffen und die Herzen unzähliger Menschen berührt. Randy Meissner wurde am 8. März 1946 geboren und zeigte schon früh sein außergewöhnliches Talent für Musik. Seine beeindruckende Stimme und sein Virtuoses Können an der Bassgitarre verliehen den Songs seiner Bands einen ganz besonderen Charakter. Die Gründung der Band, Poco, markierte den Beginn einer bemerkenswerten Karriere in der Musikindustrie. Gemeinsam mit anderen talentierten Musikern schuf Randy Meissner zeitlose Songs, die die Essenz des West Coast Rock verkörperten. Doch sein eigentlicher Höhenflug sollte erst noch kommen. Mit der Gründung der Eagles betrat Randy Meissner musikalische Höhen, die bis heute unübertroffen sind. Die Band wurde zu einem Synonym für den Sound der 1970er Jahre und eroberte die Charts weltweit im Sturm. Songs wie Take It Easy, Hotel California und Desperado sind zu zeitlosen Klassikern geworden und werden uns immer an die außergewöhnliche Begabung von Randy Meissner erinnern. Doch abseits des Rampenlichts kämpfte Randy auch mit persönlichen Herausforderungen. Trotzdem wird er uns als ein brillanter Musiker in Erinnerung bleiben, der mit seinen Texten und Melodien Generationen vereinte und inspirierte. Heute trauern wir um einen außergewöhnlichen Künstler, der viel zu früh von uns gegangen ist. Sein musikalisches Erbe wird jedoch weiterleben und Menschen auf der ganzen Welt berühren. Möge seine Seele in Frieden ruhen.